Ja, vielleicht tschüss, macht gut, tschüss. So, zur Fall des Tages möchte ich ein kleines Liedchen vortragen. Es ist diesmal eine Ballade, im Gegensatz zu dem anderen, weil ich bin ja eh mehr für Schmusi Musi. Der Stück ist eine Ode an das schönste Verkehrsmittel der Welt, was es noch nicht gibt, aber hoffentlich bald erfunden wird. Es handelt sich um die Teilebahn, eine visionäre Bahn, die Liebe und Frieden in die Welt hinausträgt. So, check it, check it mal out, checkt das mal aus, Buddies. Tuck, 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 von Ferne, kommt sie angefahren. Fährt durch Wald und Auen, die schöne Teilebahn. Teilebahn aus Teilen, Eisen, Holz und Stein, fahren alle gerne mit, egal ob groß, ob klein. Ta, Teilebahn ist ein Gefährt, ohne Räder dran, hat Kufen wie von Schlitten, trotzdem kann schnell fahren. Teilebahn ist sicher und geht nie kaputt. Teile kannst du tauschen, das ist sehr, sehr gut. Menschen in der Teilbahn singen und sind froh, kostet auch nicht viel Fahrgeld. Teilbahn ist so hoch. Alles in der Teilbahn ist aus vielen Teilen. Taft, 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 die Teilbahn ist in großer Eil. Hoppla, bin zu Hause schon. Taft, brave Teilebahn. Hat mich schön gebracht. Wer noch oft mitfahren. Nächst mal fahr ich wieder mit der Teilebahn. Freu ich mich schon jetzt drauf. Teilbahn. Ja, das war's. War ganz hübsch, ne?